E wahre Begebenheit. Am zwoaten Weihnachtsdag. Am zwoaten Weihnachtsdag geht der Mesner am Nachmittag nochmol in die Kirch, um nachzuschauen, ob alle Kerzen gelöscht und alle Kirchenbücher aufgeräumt sind, um dann die Kirchentür zuzusperren. Sein erster Blick geht zum Krippe hin und erschrocken muss er feststellen, dass das Jesukindl nimmer drin liegt. Zur gleichen Zeit geht die Kirchentür auf und ein kleiner Bub fascht mit dem Roller in die Kirch rein. Unterm Arm klemmt hat er das Jesukindl. Der Mesner stellt den Buam zur Rede und fragt ihn, warum er das Jesukindl weggenommen hat. Der Bub strahlt übers ganze Gesicht und sagt zum Mesner: „Als Dank, dass mir das Christkindl den schönen neuen Roller gebracht hat, hat das liebe Kindl jetzt mit mir ein paar Runden um die Kirch umfahren dürfen. Ich glaub, es hat ihm narrisch gut gefallen.“